Dieses zu erwerbende Vierzimmer-Einfamilienhaus liegt in Bad Wünnenberg. Das im Jahr 1890 erbaute Haus wird über eine Zentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über einen Balkon und 2 Parkplätze. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 548 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 163 Quadratmetern auf. Das Haus hat einen Kaufpreis von 119.000 €. Wir freuen uns, Sie näher zu informieren.